Ein riesen Dankeschön, Leute, für die 240 Abonnenten. Ey, ich finde es mega krass, dass wir so weit gekommen sind. Ich hätte niemals gedacht, dass wir 240 Abonnenten schaffen. Joe Let's Play hat im letzten Short bei sich ja erwähnt, dass er die Challenge mit mir wieder neu aufleben lassen möchte. Und zwar, dass wir jeden Tag einen Short hochladen. Und ja, was soll ich sagen? Ich stimme ihm auf jeden Fall zu. Das heißt, am heutigen Tag lassen wir die Challenge zum, ja gut, keine Ahnung wie viel Mal wieder aufleben, und diesmal wird der Gewinner auch wirklich einen Preis bekommen, und das werden wir ihn auch vorstellen. Was der Preis sein wird, das wissen wir noch nicht, aber ich kann euch nur sagen, es wird mega spannend. Und halt, schaut doch gerne bei Joe Let's Play vorbei bei seinen neuesten Videos. Wir machen ja immer noch zusammen so ein paar Minecraft-Projekte. Und ja Leute, abonniert gerne, habt noch einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal. Ciao.